Don't shoot at the fucking Indigo. Hallo Leute, heute habe ich mal für euch ein schönes MG-Gameplay. Aber dieses Mal nicht mit normalen Team Deathmatch, sondern mit Tower Defense. Meine Aufgabe in diesem Game war, den Tower zu verteidigen und keine Leute ranzulassen. Das war's erstmal von mir und ich lasse euch jetzt erstmal mit dem Gameplay alleine. Ich hoffe, es gefällt euch. Sorry! Schön gemacht! Sorry! Ihr könnt rein! Geht! Oh, jetzt wollen sie gleich rushen. Pass auf, die kommen gleich alle. Ah, Hit. In meine Maske. Oh ja. Oh ja. Come at me, motherfucker. Oh, hack da einen.
Und schon wieder fucking in die Birne. Oh mein Gott. Ja, nice. Linke Seite! Linke Seite! Sorry! Okay. Oh mein Gott. Wow. Okay. Das ist meine Muni geht zu einer Ecke. Ja. Was ist? Okay. Hinten im anderen Gebäude.
Ich hoffe, es hat euch gefallen und ihr lasst eine Bewertung da. Das täte mir ungemein helfen.